Willkommen zu Folge 44 von Let's Play Together Minecraft mit Stufe 1000 und mir. Wir sind jetzt endlich wieder zurück. Wir haben es offscreen gemacht, weil wir haben einfach irgendwie, wie lange sind wir etwa am Zurückgehen gewesen? Sicher eine Stunde und das wäre ein bisschen langweilig gewesen zum Zulassen. Wir haben Zuschauen. uns also ziemlich verlaufen. Ja. Aber wir haben es am Schluss gleich wieder gefunden und wir haben jetzt gedacht, das müsst ihr nicht unbedingt sehen, weil es haben sich auch schon ein paar beschwert, dass sie uns nicht wollen sehen rumlaufen, sondern wir sollten etwas bauen. Das machen wir jetzt auch. Ja. Wir haben ja Hunde gefunden. Dort draussen sind meine. Am Stufen sind irgendwo weiter hinten. Ja. Da ist noch Und meine Katze Katze. auch. Ja, und Hunde brauchen ja logischerweise eine Hundehütte und darum bauen wir jetzt eine Hundehütte. Und zwar aus dem Holz. Zeugs. Ich gehe ein bisschen draussen Holz. weiter tanzen. Okay, mach du das. Und schau. Ja, gerade. Dun, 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 dun. Ich kann jetzt mal. Ja, aber wir haben doch gesagt, wir machen jetzt mit Dings. Wie heißt? Hack und. Oder. Ja, ist egal. Ich mach mal das zu diesen Planks. Und jetzt mache ich mal ein paar Hack. Ah, scheiß Bolzer. Ich hoffe mal, das ist überhaupt so. Ich bin mir nicht sicher, ob ich es jetzt richtig mache. Obwohl wir, wie lange spielen wir schon Minecraft? Schau lang. Ja. MW3 hat uns vergiftet. 42 Hack langt wahrscheinlich nicht, ne? Was machst du? Okay, es übertöntes Klicken von meiner Maus ist echt gut. Deine Maus, Mann. Was, Mann, die ist cool. Nö, das ist jetzt unnötig gewesen. Okay. Also. Du hast heute deine Oh, Freude warte, am kann ich Tanzen dich noch schneller drehen? Schau mal. Hm? Jetzt sieht man gar. Das ist schnell drehen. Oh. Also, du wackelst auch um und dein Kopf ist irgendwie sehr natur. Ja, ich weiss, ich schau dir Gemäss. auch zu. Also, oh, nicht da. Ich mache jetzt da etwas. Unser persönlicher Dschungelbaum. Der ist billig geworden. Ja, und ist doch egal. Wir haben wenigstens einen. Können wir nachher abbauen irgendwann. Ich mach da rauf. Ah nein, es Ah. wird gerade Nacht, das ist jetzt blöd. Ah, wir sind ja gerade bei dem Bett, genau. Gehen wir schlafen. Gerade mal Ja, so komm, zum geh schlafen. Anfangen. Ah, Oh, meine Katze ist in meinem Bett. Es geht trotzdem. Sie schaut mich so an. Sie kann sogar blinzeln. Aber komm jetzt du auch. Komm. Ah, jetzt. Gut. Ich weiss zwar nicht, seit wann man Katzen kann sagen, dass sie sollen abhocken und sie bleiben einfach dort. Also meine macht es eigentlich nie, aber in Minecraft geht das halt. Ich gebe dir mal die Hälfte von all dem Zeugs, was ich kann. Ja. Also, wo wollen wir es genau machen? Könntest du eigentlich mal etwas Produktiveres machen, als die ganze Zeit da deinen Kopf so. Okay, ja, los geht's. Wo machen wir's? Oh. Da würde ich schon sagen, etwa da. Oh, ich habe keine Schaufel, ich hol mal eine Schaufel. Ja, ich habe auch keine. Egal. Ich bring dir eine mit. Ich mach's von Hand. Ich bin härter. Ein härter Mann. Mit Hand abbauen. Ein Karate-Kung-Fu-Trick. Hurra! Pum. So wie Kung Fu Panda, weißt Und ich habe wieder eine Katze gefunden auf dem Heimweg. Will ich mal sagen. Du? Genau. Aber wir sind wirklich unnötig Zeug rumgelaufen. Also. Ding, ding, ding. Wir haben jetzt auch, also ich denke mal, wir machen jetzt auch das so, dass wir nicht so viel so Ey, Nein, weg da. Ah, ich kann nicht mehr bam, rennen. ich hab dich getroffen. Ich kann nicht mehr rennen. Schon noch So. blöd, hä? Wieso ist da eigentlich Cobblestone? Okay. Lass Nein. mich in Ruhe. Hör auf, das tut weh. Und warum machst du das Loch? Ja, ich glaube, später noch gehabt. Gang weg. Hey! Gang weg. Nein, nicht mit Angst. Ah, ja. Wow, ich bin gerade, weißt du, wie geflogen. Ich hab's gesehen. Lass mich. Also, Hey. okay. Ich habe nur noch das Spaß halbe beiseite. Leben. Ja, ich habe auch noch das halbe Leben. Ich habe dich gar nicht so viel Und geschlagen. ein halbes Herzli. Schon? Soll ich dich mal schlagen? Wo bist du? Hä, du hast gelogen. Ich hab's gewusst. Und ein halbes Herzli habe ich gesagt. Das halbe Aha. Leben und ein halbes Herz. Ja. Ist die Schaufel eigentlich schon kaputt gewesen, wo du sie mir... Ja. What the fuck, was machst du? Oh, ich treffe das Loch nicht. Okay. Okay, wir sind ziemlich produktiv, hä? Ja, weißt du, wir sind vor allem professionell. Professionellste Wow, schau, Kanal, was es gibt. laufe ich bei dir auch gerade so komisch rum? So Du halb laufst. rennend. Ah nein, jetzt geht's wieder. Es sind einfach so vier Eckchen hinter dir. So wie wenn du normal rennst. Ja, jetzt ist es auch wieder normal. Ah, Headbang. Nein. Headbang. Also ja, I, Headbang. Wie wollen wir es machen da so gegen See den Eingang? Gegen See? Was für ein See? Unser Meer meinst Mir halt. du? Ok. Aber... Ey, brauchst du mal einen Aimbot in Minecraft, damit du die Löcher triffst? Immer den Kopf von den Löchern. Haha! Nicht unseren Pilz kaputt machen. Okay, wir sollten 360 No jetzt Scope. wirklich mal anfangen. Ich kann Komm, weg, 360 No Scope, schau. Bam. Volltreffer. Nein, voll nicht Volltreffer. Aber ich habe dich getroffen. Nein, du kommst mich jetzt nicht schlagen, weil sonst bringst du mich um und nachher sind meine 26 Level kaputt. Oh, okay, ich bin nur 19. Und Du bist auch so. ich habe dem Schaf gerade einen Pfeil in den Arsch gesteckt. Okay. Schau, ich habe da noch etwas für dich. Was? Für was eine Axt? Fürs Holz. Falls Was du ich etwas daneben daneben baust. baue? Ich baue nicht daneben, Mann. Ich bin zu gut für das. Nein. Bin ich nicht. Hunger Aber egal. noch 24 Sekunden. Also, Was? wie wollen wir das jetzt machen? Wir Zwei Türen. machen jetzt Da fahren. vier mit viereckigen Blöcken, würde ich sagen. Ist gut. Also so Minecraft-artig. Weißt du? Ecken machen wir anders, irgendwie. Zum Beispiel so. Was meinst du? Wo bist du? Und wie hoch wollen wir es überhaupt machen? Weißt du, was habe ich noch überlegt? Wie wissen wir nachher, wem welche Hunde sind, wenn wir alle im gleichen haben? Wir können sie ja trennen da, so einen Eingang und nachher kannst du deine so da rüber tun und ich meine da rüber. So ist schon genug lang, oder? Machen wir etwa so. Tjup, tjup. Ja, mal schauen. Bauen wir jetzt mal Grundriss. Und nachher... Du verbaust dich schon die ganze Zeit. Nein, das ist, weil du jetzt hinter mir gestanden bist. Ah, okay. Nein, dort war zu viel gewesen. Nein, voll nicht. Doch. Ah, ja, stimmt. Ah, da kann man jetzt... Ich habe Ich habe mich immer noch nicht daran gewöhnt, dass wir jetzt so an diesen Herkampf vorbeilaufen. Früher sind die immer noch so gewesen, wie ein normaler Block. Wie? Ja, weißt du, hast nicht können so zwischen zwei Hacken zum Beispiel durch... Oder hast du das können? Ich weiß gar nicht. Kann man das jetzt Keine wieder? Ahnung, egal. Ich habe Auf jeden keine... Fall kann man über die Hecke reingumpen, wenn man es richtig macht. Ich mach mal ein paar Hacken. Wie viel braucht es noch? Kannst du schnell schauen, wir machen jetzt schon 3 hoch, oder? Ja, ich würde schon sagen, ich bin ja dran. Machen ein Flachdach drüber. Ein Flachdach? Nein, das ist langweilig. Oder ich meine mit so flachen Steinen einfach. Oder wie man dem will sagen. Ja, schauen wir dann mal. Egal. Kannst du noch Häke machen? Ich bin ja jetzt gerade dran. Ah, okay. Vielleicht müssen wir unseren Baum im Fall fällen, weil ich habe das Gefühl, wir haben ein bisschen wenig Holz. Ich kann schon noch. Ein bisschen. Ich mache jetzt auch mal ein paar Häke. Ich habe Das wird sonst eh noch zu viel. 11 normales Holz. 64 Häke kann ich noch mal. Wenn wir da nachher eine Doppeltür machen? Ah ja, Doppeltüren sind ja seit 1.2, glaub. Ja, seit eins Punkt Und die zwei Tage kann am man die Boden aufmachen. geschmissen. Ja, ich komme jetzt aber noch nicht grad. Ich Ups, probiere jetzt noch etwas aus. egal. Es ist ja deine Hälfte. Ey, ich habe mich im Fall immer noch nicht dran gewöhnt, dass wir jetzt den Zaubertisch dort haben und nicht Dings. Die Workbench. Gewöhn dich mal dran. Ich meine. Okay, wir sind jetzt auch schon lange nicht mit dem Haus da gewesen. Ja, eben. Wir in diesem Ferienhütli dann mit dem Mr. Steinhardt. Speedhack! Niemand hat's gesehen. Ah, ich hab's gesehen. Nein. Den Weg musst du jetzt nochmal laufen, du blöder Cheater, du. Okay. Ich verbann dich sonst von dem Server, obwohl du den. Hä, ich kann mich wieder unbannen. Okay, lueg, ich laufe jetzt Das schön den ist- Weg nochmal. Hast du gesehen? Hä? Ja. Ich bin schon brav. Hä? Was machst du? Wir müssen da Mein schöne. Ah, das ist mir gar nicht. Normale Dinge hin tun, normales Holz. Pressure Plate. Ah ja, voll. Aber Kannst lueg, du, weil ich habe keine Siehst von dem normalen Holz. Hä? Ich habe gemeint, das kann man jetzt. Habe ich gemeint? Ah, Weißt du, jetzt hast du so die Zeit ist es, geschaut? Genau. Nein, nur so in etwa. Ist ja gleich, wir wissen es in etwa, wie, wenn, wo, was. Und wenn es jetzt lang ist, hat sicher niemand etwas dagegen. Und das sind genau die falschen Holz gewesen. Tschück, tschück. Okay, ich entscheide eigentlich jetzt selber, wie das Dach wird, aber egal. Hä? Ja, ist mir doch egal, solange es gut aussieht. Tschück, tschück. Es sieht irgendwie aus wie ein Gefängnis. Da, ich schwöre dir die Hälfte von dem Dach hin. Hä? Habe ich jetzt ein Dach? Ah, Holzstufe. Holzstufe. Aber Ist da da eine musst du noch Holzstufe? fertig machen. Jo. Obwohl, ich habe hier und da noch mich noch ein bisschen verbaut. Wir sollten eigentlich besser in der Mitte Häge machen. Wie meinst du das? Da, so, da machen wir einen Gang, da kommt dein Zeug rein, da meins. Mein Zeug. Mein lebiges Zeug. Ah, wir könnten da vielleicht noch Pressure Plates hin tun. Und den Boden. Soll ich den Boden machen? Und du machst einfach das Dach. Ja, dann gib mir das Zeug wieder zurück. Okay. Hui. Nimm's. Ja. Aus was machen wir den Boden überhaupt? Ich schaue jetzt gerade mal. Ich habe irgendwie. Ich weiß nicht, das sieht irgendwie nicht so gut aus. Soll ich den Boden auch noch unter Dings machen, unter Tag? Hm? Was meinst Das falsch verschwenderisch, meine ich. du? Was ist verschwenderisch? Dass ich jetzt immer zwei so Dinge aufeinander setze. Hättest du ja einen normalen Macht Plank jetzt können nehmen. Normales. Ja, eben, ich habe aber keinen. Aha, nein, du hast sowieso nur Dschungelholz gehabt, oder? Ja, eben, sag ich ja. Ups. Hast du noch eine Schaufel? Ja. Kannst du mir die geben? Danke. Hast du normale Planks? Ich habe nur normales Holz. Ah ja, Da. die kann ich selber und das kann ich selber noch machen. Okay. Wir hoffen jetzt natürlich, dass unsere Zuschauer zufrieden sind. Dass wir jetzt endlich etwas bauen und nicht uns wieder verlaufen. Obwohl, vielleicht verlaufen wir uns ja gleich. Ich meine, der Weg bis zu unserem Haus ist schon relativ weit. Ja, ich weiß ja nicht. Okay, wo durch geht's schon wieder? Ich glaube, da. Ja, da, wo das Lava ist, dort müssen wir, glaube ich, durch, oder? Okay. Ja. Wir finden es schon irgendwie. Ah, ich brenne. Sonst laufen wir dann halt wieder eine Stunde offscreen und Zeug umeinander. Und ja. Ah, ich brenne. Wow, ich brenne wirklich. Was? Bist du jetzt ins Lava reingegangen, oder was? Ja, voll. Aber es hat zum Glück einen Wassertümpel nebendran. Jupp. Also ich mache da noch eine Linie Erde, was sonst nicht gut aussieht. Das hat jetzt niemand gesehen, Was immer gesehen. dass ich jetzt dort durchgelaufen bin. Und vor allem, dass du wieder dort raufgekommen bist. Ich habe den Ding schnell abgebaut und Ja, gell, sag ich auch immer. Ich weiss, dass du das immer sagst. Ich kann es dir mal nachplappern. Sieht eigentlich gut aus. Was? Hast du das Gefühl? Das Dach? Ja. Ja, kommt drauf an, wie du es jetzt machst. So einfach immer weiter rein. Ja, kommt schon gut. Und das kommt auch noch weg. Oh, wir haben den Holz Pressure Plates. Ja, zwar, das macht keinen grossen Unterschied. Also da steht ein Zombie drauf. Ja, dann bringen auch Stein Pressure Plate nicht viel anders. Ey, haben wir es überhaupt symmetrisch gemacht? Ja. Ja, darauf habe ich jetzt noch geschaut. Wenn's was? Darauf habe ich jetzt noch geschaut. Nicht geschaut oder noch geschaut? Darauf habe ich jetzt noch. Ah, gut. Schon gedacht, das Haus ist halb fertig und wir schauen, ob es symmetrisch ist. Das wäre irgendwie nicht so schlau gewesen. Also halb fertig. Also dein Boden sieht jetzt noch ziemlich viel Ja, aus. Es hat gerade gelaggt. Jetzt habe ich mich verbaut. Deine Axt Ja. kann ich gleich noch brauchen. Wow, wie lange braucht es für so einen Holzstegen? Die musst du mit Spitzhack abbauen, das weißt Spitzhack, Holz, okay. du. Ja. Weil es sind ja Slabs und die sind irgendwie Stein definiert. Keine Ahnung, das hat der Notch gemacht, muss ich ihn fragen. Okay, ist mir seine Nummer? Ich rufe mal. 079 Notch 3 oder so. Ich kann Hä? sie nicht ganz auswendig. Oh, Ah, fail, ich bin noch im MB-Modus. 360 No Scope, bang und nochmal 360 No Scope. Also im MW geht es um einiges besser, dann stirbt es nämlich. Ja, fang da an über MW Laber in Minecraft. Ja! Minecraft. Ich mach mir die Folge fertig, ich will MW gamen. Nein. Obwohl, sie ist jetzt dann gleich fertig, wenn nicht schon fertig, ich weiß nicht genau. Aber ich glaube, wir machen jetzt da den Boden noch fertig, also ich. Und Ich weiß noch nicht genau wie. Nein. Egal, ich mache jetzt einfach alles aus dem. Ich kann nicht mehr anders. Obwohl, eigentlich könnte man schon noch anders machen. Ups. Ich habe eine Idee, wir haben ja noch Dings. Ring, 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 banana phone. Ups, Was? Egal. Banana Phone. Nichts Wichtiges. Schon wieder rumgecheatet. Du, nein, voll nicht. Du, schau mal rauf. Nicht da, drinnen denk. Hä? Kannst du da noch zwei Ah, Holz? dort. Wieso? Hast du jetzt dort das weggemacht? Weil es um die Tür herum muss es immer Holz haben, nicht Haken. Oh. Es laggt irgendwie. Meine Katze schreit schon wieder rum, ey. Ich nehme jetzt beim Osterstein. Dun, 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 dun. Haben wir eigentlich noch mehr von dem Mossy Cobble, oder? In der anderen Keine Ahnung. Hütte, Strandhütte, oder wie wir der gesagt haben. Ja, es sieht so einigermaßen gut aus. Also undefinierbares Muster zwar, irgendwie. Was sollte das eigentlich sein? Was? Das da? Nein! Hä? Scheiße. Oi? Kann man dort Ding Ich schlagen? habe zu wenig Mossy Cobble. Dumm, hä? Ah, und es leckt gerade irgendwie brutal. Ja, Oh. die müssen wir Äh. nachher noch irgendwie reinbringen, gell? Hast du noch? Was? Hack? Ja. Ja. Kannst du mir geben? Wo? Ey, was läuft gerade? Oder soll ich mal schnell zurückgehen, gehen das Zeug holen? Nein, nein. Oder weißt du was? Ich glaube, wir machen die Folge jetzt eh fertig. Wir sind Weißt du? wahrscheinlich schon zu weit. Ja, wir sind schon drüber. Eindeutig. Was hat jetzt da so getönt? Ich? Wo ich auf Nein. dem Boden gelaufen bin vielleicht. Eins, zwei, Also komm. da, Doppeltür da. Warte doch schnell, Stress nicht. Okay. Ich tu jetzt noch schnell. Wir bräuchten noch Tür und Holz, dann hätten wir da den Innenbereich auch fertig. Hm. Türen? Ja, da eine Doppeltüre. Da. Ja, fail. Es geht irgendwie nicht auf. Doch, bei dir geht's auf. Ja, fail, wieso bei mir nicht? Ah, ich kann da jetzt Ding Das ist machen. eins weniger auf der anderen Seite. Wow. Ich bin ein Zauberer, Mann. Ich kann das einfach so wegmachen. Seht ihr das? Und ich sehe sogar mich selber. Oh mein Ah. Gott. Ich stehe jetzt einfach dort blöd rum. So, Ich kann sogar Sachen platzieren, ohne dass ich etwas im Inventar habe. Und Erde wegzaubern. Ah, du blödes Skelett. Nur, dass einfach dort steht View Stufe 1000, aber ja. Uhu. Was, wuhu. Ich zeig dir eine Spinne den Arsch. Okay, Also, machen wir fertig. Ja, Tschüss. in dem Fall. Tschüss, bis zum nächsten Mal, nächste Woche. Dann, Tschüss. tschüss.